Diese EU-Verordnung schreibt vor, dass neu entwickelte E-Autos ab dem 1. Juli Lärm machen müssen. Aber zunächst nach Herzogenrath in den Schallraum der Firma Head Acoustics. Töne sind nun mal sehr lästig, sind schlecht lokalisierbar. Und beim Zusammentreffen von mehreren Fahrzeugen kommt es zu einer Überlagerung, das heißt eine Disharmonie oder Rauigkeit. Um diese unangenehmen Überlagerungen zu vermeiden, setzen sie bei Head Acoustics auf andere Sounds. Das Unternehmen designt sie mit Hilfe von Software und untersucht sie später in Hörtests. Probanden sollen so den besten Sound fürs E-Auto bestimmen. Die Ergebnisse der Tests sind recht eindeutig. Keine einfachen, monotonen Geräusche als Warnsignale. Und so hört sich dann ein angenehmes, moduliertes Rauschsignal im E-Golf an. Also irgendwie wie die gute alte Dampflok. Ja, das stimmt. Aber das Thema Sounddesign, das ist ja schon ganz interessant. Bei Autos wird ja relativ wenig dem Zufall überlassen. Auch Türgeräusche zum Beispiel werden oft sounddesignt.